Advent, Advent, s'nächscht Türli brennt. Wir sind auf dem Parkhaus von South Los Santos. Auf geht's, Leute! Oh nein. Nein! Nee, das. Scheiße, ich kann die einen kontrollieren in der Luft. Zweiter Versuch. Viel Glück. Danke, danke. Super. Oh, ja, Schuldig sieht gut aus. Abgeschlossen. Nein! Thomas, geschafft. Ja, mit dem schweren Schisskarren. Wo muss man überhaupt landen, frage ich mich. Landen schon, aber Ah, nicht einfach gross so. weit Hä? gekommen. Ich habe es auch geschafft. Schon. Schulte, willst du es auch noch mal machen? Ja, nein, ich wollte von unten schauen. Ja. Abgeschlossen. Bravissimi. Bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen.